Hi, ich bin der Peter. Ich bin nach 12 Jahren im Oberpfälzer Ausland in Regensburg jetzt wieder in meine Heimat nach Selb zurückgekommen, ins schöne Fichtelgebirge, habe meine Familie mit 2 Kindern mitgebracht und natürlich auch noch ein neues Projekt, das in Selb starten wird, den Schwarzen Peter, eine Erlebnisrösterei mit einem angrenzenden Café. Und damit möchte ich die Stadt noch etwas weiter verschönern.